Ой, войтын дов. Om Heck un Ted Gunderson kümmern. Megan Rolfs. Weiter hiermit. RNK Ranger werden. Wo ist der Bruder? Hinten ist er. Der Mann mit den Kugeln. Ja. Willkommen zurück. Was gibt? Was Sie gerade hörten, wurde gesponsert von Silver Rush. Silver Rush. Fühl, wie 308, pass auf. deine Hand durchströmt. Und nun möchte ich Ihnen einen meiner Lieblingssongs spielen. E bissje eitiger, gell? Damit du was hast. Magnum, die kannst du haben. 40 Millimeter. Nehmen wir mit. Der Drachenatem. Impulskugel. Pfeilgeschoss, nemm ich mit. Brauchen wir schon. Geben Sie mir Bescheid, wenn Sie noch etwas. Schauen Sie bei. Mick, bin fort. Wir haben. Also, Mann, jetzt können wir ballern. Wie ein Wahnsinniger. Möchtest du was? Der dumme Hermi. Geht doch rein. Ja, nicht, oder? Wie läuft's? Machst du Faxen? Stehn dir die Haxen, du Saubur. Wir haben Sachen, die man nicht mehr verkaufen darf, Leute. Nur bei. The Kings. Wie schon hat mich dann schon zu den Kings. Hey, es Rock'n'Roller. Wie schaut denn aus da? Der Pacer. Dieter holt die Brüder. Wen haben wir denn da? Noch ein Bittsteller für den King? Hey Mann, wer der King? Wer der King ist? Meint das Arschloch hier das ernst? In Freeside regieren die Kings. Und der King regiert die Kings, kapiert? Sind Sie hier, um ihn zu treffen? Hey, der wahre King bin ich doch. Ist wohl alles möglich. Aber wie viel ist es Ihnen denn wert, den leibhaftigen King zu sehen? Der leibhaftige King. Ich tu dir 50. Wissen Sie was? Ich glaube, Sie und der King haben was Geschäftliches zu besprechen. Gehen Sie durch. Der King ist der gelangweilt aussehende Typ neben der Bühne. Sie können ihn kaum übersehen. Der Depp neben der Bühne. Bist du King? Nicht King. Der Rex. Ein Blechköter, wieder mal. Der King. Der Depp. Ja, King. Schau, Rexy. Jemand Neues will uns besuchen. Armer Kerl. In letzter Zeit fühlt er sich nicht besonders. Ich bin der King. Was kann ich für Sie tun? Das ist der King. Hat du Arbeit? Kann sein. Kann sein. Sie sehen aus, als ob Sie auf sich aufpassen könnten. Ich sag Ihnen mal was. Sie tun mir einen Gefallen. Und wenn der erledigt ist, habe ich noch etwas mehr Arbeit für Sie. Ist das okay? Wenn du zahlst, bin ich dabei. Ich fange mal mit etwas Einfachem an. Haben Sie die Söldnerleibwächter bei den Toren gesehen, als Sie nach Freeside gekommen sind? Es ist gutes Geld, wenn Sie lange genug am Leben bleiben. Freeside ist nicht mehr so sicher wie früher. Daher ist es ehrlich verdientes Geld. Zumindest ist es meist ehrlich verdientes Geld. In letzter Zeit habe ich gehört, dass Oris, ein Leibwächter, etwas zu viel Geld verdient. Er verdient sich dumm und dusselig mit Stammkunden. Sobald jemand ihn einmal angeworben hat, wollen sie keinen anderen mehr. Finden Sie heraus, warum. Um genau zu sein, sollen Sie ihn anwerben. Spielen Sie den unschuldigen Touristen und machen Sie, was er sagt. Wenn nichts passiert, umso besser. Aber ich glaube, dass es nicht so rund laufen wird. Nur so eine Ahnung. Also, wie sieht es aus? Kumpel, geht klar. In Ordnung. Sobald Sie sich getrennt haben, kommen Sie hierher zurück. Ich bin gespannt auf Ihren Bericht. Hier, das sollte zum Anheuern reichen. 200 im Voraus. In Ordnung. Bis später. Hey. Jetzt sin ma unterwegs im Auftrag des Kings. Aber ich wollt dann zum Gunderson. Die Radioaktivität is schon net do. Frei und radikal. Ich immer gern. Welcome to the Strip. War do net Mister House, kann des sei? Des hab ich net wieder durch, des knallt mich ab. Die Herrschaften, wie schaut denn aus do? Do war, oder? Der Mister House, oder wie er geheißen hat. Was sagt er? Do nei? Schon, oder? Do dann die Bsuffern schön. Hier kommt man kaum zum Schlafen. Gestern hat ein Mädchen die ganze Nacht RNK. Pebos. Ultralachs, also. Do hammer doch mal aufgeräumt, oder? Verzeihen Sie, aber dürfte ich Sie bitten, mir Ihre Waffen auszuhändigen? Macht des wieder Probleme? Wie schrecklich vulgär. Ich muss leider darauf... Potz Blitz! Potz Blitz! Braucht der Watschen und sagt das. Vorsicht! Aha! Hat er Problem? Nee, oder? Geh lieber. Gunderson, du Depp, bleib mal do. Vorsicht! Der Fix, der schiebt die Panik. Die depperten Feinschmecker. Und, wie schaut's aus? Vorsicht! So, bis er sich beruhigt, schau ich mich um. Kaffeetassen brauch ich keine. Do haben die aa nix. Und, wie schaut denn aus? Beruhigt? Sie haben noch nichts über meinen Jungen rausgefunden, was? Was? Oh mein Gott. Wo? Komm, mir liegen e bissel. Was um alles in der Welt ist denn mit Ihnen los? Haben Sie keine Kinder? Nein. Haben Sie sich noch nie um jemanden gesorgt? Nein, nein. Sie haben einen wirklich kranken Sinn für Humor. Wow. Möcht ihr behaupten, dass ich krank bin? Sie haben ja Nerven, sich hier rumzutreiben. Hätte ich nichts Besseres zu tun, würde ich Ihnen den Schädel einschlagen für das, was Sie gesagt haben. Ja, der Kasperl. Sie haben verdammt recht. Sie ist ernst. Ich habe meinen Sohn seit Stunden nicht gesehen. Weiß nicht, wo er hin ist. Manche von den Leuten hier würden einen töten, sobald sie einen sehen. Immer hab ich versucht, ihn auf der Ranch zu halten, weg von solchen Orten. Jetzt nehme ich ihn einmal mit und was passiert? Er rennt in einem Badeanzug rum. Komischer Sohn. Das ist eine Sache zwischen mir und der Feinschmeckergesellschaft. Aber es ist so. Sie kontrollieren die Nahrungsmittelversorgung hier und ich habe eine Menge Nahrungsmittel, die jedoch gar nicht so willkommen sind. Ich werde hier sein. Ja gut, wart, ich muss erst mal den depperten Buam suchen. Der wie en Tunte rumläuft. Der Gunderson und sein Tuntensohn. Eine schöne Geschichte. Der Ted. Wo befindet sich der? Die Nebenwetten, wo sind die? Oh Gott. Das bedeutet, ich muss außitigern. Hidden Valley, da waren wir schon mal. In Hidden Valley, was gibt's denn da? Zumindest keine Bomben. Jawohl. Da fliegen die Fetzen. Und was ist das jetzt? Der normal oder was? Kuckuck. Wo möcht der jetzt hin? Kein Plan mehr. Mein Ziel. Aha. Ein ausgehöhlter Fels. War das das Ziel? Nein. Er taucht aber genau da her, gell? Gibt's noch mehr? Nein. Aber du, sag mal. Da waren die Bunker, gell? Der Hidden Valley Bunker, was gibt's denn da drin? Wenn du schon mal da bist. Und? Im Bunker nichts los, oder was? Hallihallo. Kein Schwand daheim. Und in den Bunker geknackt natürlich mit der Haarnadel, gell? War logisch. Der fix. Ein widerspenstiges Luder. Das is alles. Patronen. Ja, Mann, war doch ganz im Bunker. Mehr is do nix. Gut, gehn ma wieder. Hey, ich mein, do gibt's mehrer. Was is mit dem Sturm do? Legt sich der wieder? Wenn ich e bissel wart, dann dät er e bissel mehr sehn. Hört das? Ventilator. Wo spricht die do drin? Oh, du Heiliger. Von der Stählernen Bruderschaft, kann des sei? Hören Sie genau zu und tun Sie, was ich sage. Ihr Leben hängt davon ab. Übergeben Sie mir alles, was Sie bei sich tragen. Waffen, Munition, Kleider, Rüstung, alles. Ziehen Sie sich bis auf die Unterwäsche aus. Ich habe Ihnen schon gesagt, was Sie machen sollen. Legen Sie Ihre Kleidung und Ausrüstung ab, oder Sie werden hingerichtet. Fügen Sie sich? Fügen? Niemals. Macht die Sache leichter für uns. In Verruf geraten, trifft sich ganz gut. Hey! Ja, reicht schon. Bumm. Die Lage is e bissel schlecht. Oh, wem? Scheiße, ausgenockt. Badaboom. Schweres Geschütz. So, nimmer. Dienstgewehr. Hören Sie genau zu und tun Sie, was ich sage. Ja, ich weiß schon. Du blöder Kasperl. Sie scheinen nicht zu verstehen, wie dicht Sie davor sind, ausgelöscht zu werden. Werden Sie sich nun fügen oder nicht? Ein Bayer fügt sich nie. Macht die Sache. Bayer, der nimmt dich gleich mal um. Wenn er schon vor der Note steht. Reicht schon? Wobei der schluckt. Der Schluckspecht. Bruder, warte mal. Eine Trinkpause für zwischendurch. Pass auf, Strahlenresistenz. Mehr Schaden. Schadenresistenz. Alles hie. Die Sauberflei. Jawohl. Ja, Mona, nur her damit. Granaten gefällig? Von dene hab ich genua. Und? Was sagt jetzt? Nix mehr, oder? Der Bayer überzeugte sie alle. Einen Bunker-Key nehmen wir mit. Eine Power-Rüstung. Gewicht 40. Der Ballermann. Ein Gaußgewehr. Ja, mit dem Power-Rüstung hat er ein bisschen Schutzwert, aber sie sind so schwer. Taugt mir nix. Ich verschiebe die. Mona, wie schaut's aus da drin? Hopp da, Bub. Da fliegt der Dreck rum. Der Hidden Valley Bunker L1. Was ist denn da? Mehr Feinde? Denk ich mal, oder? Hey! Das ist gleich vorbei. Schlag ich zu. Versuch mal, gegen mir auszuweichen. Du dumme Sau, halt die da unten. Angriff eingeleitet. So, mischt sie auf, die dummen Säcke. Und? Hat umgehaut, oder? Den dummen Heini. Warkastel, friss mer. Der Paladin. Und sein Helm hat em owedruschen. So, wir spielen die ganze Sache wieder so, wie mer's nicht spielen sollen, gell? Da hab ich nicht gedacht, wenn das so lieb knallt. Zugang, hab ich geschafft. Komisch. Meistens scheitern die. Eine Bedeutung? Nein. Hammer verloren. Warum? Ich hab die Herrschaften grad erlöst. Freunde, kemmen Se rüwwer. Bumm, eine uff den Latz. Den triffst du. Hört das? Jawoll. Aber meine Stimpacks gingen aus. Die Bruderschaft, die haben was. Uns bist du nicht gewachsen. Tut ja ganz gut. In die Zange nehmen! In die Zange nehmen. Bin da! Auf die Schnauze schießen, wie so gesagt. So, was hat da wer? Obergelehrter. Wie schaut's aus? Tut der, gell? Kammer verloren, soll das heißen? Bei denen bin ich schon durch. Balla, mir drehen ab und dann hau ich ab. Jawohl, geht das. Muni. Wie kann ich die behalten? Stimpacks? Nein. Komm raus und stell dich dem Tod. Er kommt raus. Das ist nur eine Frage der Zeit. Kommt der? Kommt ja. Dem hast du nichts entgegenzusetzen, was? Warum, Kumpel? Glaubt das nicht. Klingt unter, die dumme Sau. Aber Goodies haben die keine. Ja, durchschnittlich. Gesperrt. Na gut, Arschlecken. Gatling Laser. Der Notfallsender funktioniert der rot aa, oder wie? Aber Freunde, mir geht die Energie aus. Heb den Tisch up. Ich glaab, den Bunker sollt ich zu einem späteren Zeitpunkt nochmal aufsuchen. Da drin war ich. Hinaus. Aber wir haben ein bissel leveln können. Haben uns aber mächtige Feind gemacht. So, zufällig. So, wir reisen jetzt zum Pause machen. Wobei, das haben wir abgeschlossen schon. Das war eigentlich der Plan gewesen. Vault 3, das ist ja. Bei Camp McCarran. Goodsprings. Da fliegen wir hin. Da sind wir beliebt. So, da schlacht uns keiner. Kumpel, wie schaut's denn aus? Da ist was. Oh, so. Heiliger. Der Bierladen erinnert. Möchten Sie Vorräte kaufen? Natürlich. Du hast Granaten? Ganz gut. Der Prototyp. Dynamite, hau das weg. Stimpaks. 12 Stück. Sehr gut. Ein Vergnügen, mit Ihnen Geschäfte zu machen. Immer mit. Okay. Dieser Holzschneider. Bumm, passt wieder. Okay, Mann. Legen wir eine Pause ein. Und die machen wir. Da liegen die Cowboys rum. Was mach ich da drin? Ich mein, 24 Stunden Anfahrt. Da geht die schon mal. Dieser Turm auf dem Strip. Ja, Sunny. Diese Bastarde haben Ringo doch noch. Ja, also gut. Leichenfledderei hat bei mir keine große Priorität. Aber machen Sie nur. Größtenteils jage ich Geckos. Das Fleisch ist ziemlich gut und es gibt immer Abnehmer für die Häute. Ich halte auch Reds. Aber gehst du mit? Aa net, oder? Bis. Die quatscht grad den ganzen Tag. Okay, Leute, dann würd ich sagen, wir machen eine Pause. Da drin am Klo. Und dann würd ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.